Hallo und herzlich willkommen. Bei mir geht es heute um dieses PC-Gehäuse, und zwar die sogenannte War Machine von Empire Gaming. Das Besondere hier sind einfach die die 4 verbauten Lüfter mit LED-Ring. 1, 2, 3 und hinten hier hat man noch einen vierten. Und insgesamt kann man noch 2 auf der Oberseite hier nachrüsten. Da hat man auch hier so eine magnetische Matte. Ich denke, das dürfte so eine grobe Staubmatte sein. Und den haben wir jetzt noch nicht mit Materialien bestückt, aber ich wollte ihn jetzt schon mal vorstellen. Das Ganze wird bei uns sehr wahrscheinlich mit einem MSI Mainboard mit Micro ATX ausgestattet werden. Wir haben so eine Homepage im Internet und da sind immer die Komponenten auf dem aktuellsten Stand, und dann gucken wir jetzt die nächste Zeit, was alles noch nachgekauft wird, und dann bauen wir das ganze Ding dann spätestens, ich denke mal bis Weihnachten dann zusammen. Jetzt gucken wir mal, wie das ganze Teil hier aussieht. Also das wurde geliefert, hier war Styropor, also oben und dann auch unten. Dann war nochmal eine Styroporeinlage hier auf dieser Seite mit dem vorgespannten Glas mit Anführungszeichen. Das wird zwar gesagt, dass diese Front und auch diese Seite das vorgespannte Glas ist. Ich bin mir da nicht so sicher. Also hier hört sich das eher wie Kunststoff an. Hier, naja, schon ein bisschen eher wie Glas. Ich bin jetzt kein Profi. Es sieht hier schon aus wie Glas, also auch diese Kante hier. Hier würde ich es jetzt nicht behaupten. Eventuell ist es halt einfach nur dünner und deswegen hört es sich nicht so nach Glas an. Hier hat man diesen Schriftzug, diesen Empire Gaming Schriftzug. Wenn das Ganze natürlich angeschlossen ist und die LEDs dann auch leuchten und die Lüfter drehen, sieht es wahrscheinlich ultra cool aus. Deswegen kann man da jetzt noch nicht so viel sehen. Auf der Seite, wo das Glas hier ist, hat man einfach nur diese 4 Schrauben. Die drehe ich jetzt mal raus. Und man sieht dann auch hier, wenn man dann die Folie gelöst hat, da hängt jetzt noch ein bisschen, also die sitzen praktisch auf so einer Hülse drauf. Ja, also die verrutscht auch nicht wahllos. Die setzt sich richtig mit so ein paar Gummis hier rein, damit man auch beim häufigen Rauf- und Runtermachen von diesem Teil dann nicht irgendwelche Beschädigung hat, denke ich mal. Wurde das so gelöst. Jetzt stellen wir die mal auf die Seite. Der Innenseite, das war nicht dabei, sind so ein paar Kabelorganisationsklebeteile. Die habe ich mir extra bestellt wegen dem Kabelmanagement auf der anderen Seite. Die habe ich jetzt nur damit reingepackt. Was mit dabei war, war eine Bedienungsanleitung und ich muss gucken, irgendwo ein kleines Säckchen. Genau. Hier hat man noch Ersatzschrauben, die, wenn welche verloren gehen, die man dann anwenden kann. Und noch Kabel. Ich muss dazu sagen, ich bin jetzt kein Profi, was Computer zusammenschrauben angeht, aber es dürfte kein Hexenwerk sein. Es gibt so viele Tutorials im Internet. Und hier hat man auch die Bedienungsanleitung. Die Schriften ist ein bisschen komisch gehalten mit dieser modernen Schriftdingsbums da oben, diese Überschrift, die ist ein bisschen schwer zu lesen in Blau. Aber es gibt Französisch, Englisch und dann auch hier Deutsch mit Bildern, wie man die ganzen Sachen einstellt, wie man die ganzen Sachen installiert. Und was man halt auch noch hier hat, was ich gleich gesehen habe, jetzt gucke ich mal, ob es mit dem Licht einigermaßen geht. Auf der Innenseite hat man dann auch gleichzeitig hier diese ganzen Fixpunkte für ATX, Micro ATX oder Mini ITX. Wir haben ja dann diese Micro ATX und dann kann man gerade gucken, was für ein Buchstabe das ist, und hat dann halt auch hier seine Punkte, wo dann auch die Befestigung erfolgen muss. Und ich habe vorher alles ausgemessen, wie lang die Grafikkarte ist, beziehungsweise ob auch das Mainboard dann reinpasst, und das hat soweit alles gestimmt. Ich kann natürlich jetzt noch nichts sagen, wie passgenau die ganze Sache ist, aber so von der Art, wie es aufgebaut ist hier, wenn man sich jetzt hier diesen Spaltmaß überall anguckt, ist jetzt hier kein Kunststoff, der extrem irgendwie absteht oder auch nicht zusammenpasst. Das Ganze jetzt auch an der Oberseite. Man hat dann hier hinten, das zeige ich jetzt gleich von der anderen Seite, dieses Kabelmanagement. Hier hat man die Möglichkeit, die 2 SSD-Festplatten anzuschließen, festzumachen. Also wir haben hier dann eine mit 128 GB. Und hier auf der Unterseite müssten dann die
musste dann die Hard Disk Drive rein. Also hier auf der anderen Seite, das zeige ich aber auch, wenn wir das Kabelmanagement jetzt auf der anderen Seite dann öffnen, da geht nämlich auch der Deckel ab. Da hat man nämlich jetzt auch diese zwei Schrauben. Das ist dann einmal hier oben und dann hier unten, wenn wir schon an der Rückseite sind. Es gibt hier auch nicht viel zu sehen. Ja, Made in China, wer hätte das gedacht? Hier ist wie gesagt der fette Lüfter auf der Rückseite. Hier unten dann der Anschluss fürs Netzteil. Das Netzteil kann man entweder hier von der Rückseite her reinmachen. Ich glaube, von der Seite wird es nicht passen. Also gibt es dann wahrscheinlich nur die eine Möglichkeit. Und da habe ich ein 600 Watt Netzteil Be Quiet eingeplant. Und habe ich auch geguckt, also das dürfte auch theoretisch reinpassen. Hier hat man jetzt noch so einen kleinen, so eine kleine Aussparung, da kann man dann wie gesagt dran ziehen. Und dann ist diese Klappe auf der linken Seite einfach nur hier oben eingeschoben. Jetzt machen wir das Ganze auch mal weg und so sieht das dann auf der anderen Seite aus. Wie gesagt, hier unten gibt es praktisch diese Einschubfächer für die Festplatte. Da haben wir eine Terabyte eingeplant. Für die 3,5 Zoll und die 2,5 SSD hat man dann hier auf der anderen Seite. Ich denke mal, da ist auch mit der Kühlung alles gegeben. Hier unten sitzt ja auch so ein Lüfter. Und hier sind die ganzen Kabeldurchführungen. Das hier ist jetzt alles offen. Ich hatte schon Gehäuse gesehen im Internet. Wir haben ein bisschen geguckt, was uns da am besten gefällt. Da war das Ganze hier auch ummantelt mit Plastik. Aber ich denke mal, die ganzen Platinen sind ja auch frei und sind ja dann auch dementsprechend staubgeschützt im Gehäuse drin. Da dürfte da auch keine Probleme geben. Ich bin gespannt, wie es mit den Kabeln hier aussieht. Es wurde auch berichtet, dass dann auch die dickeren Kabel hier keinen Platz finden. Da muss man mal gucken, wie man die verlegt. Man hat ja dann hier noch die Möglichkeit, eventuell dann entlang zu gehen, weil ja die Festplatte dann auf der anderen Seite sein müsste normalerweise. Und hat hier oben diese Durchführung, man hat hier Durchführung, man hat hier eine Durchführung. Also es gibt überall genug Platz, um die Kabel festzumachen. Und wie gesagt, ich wollte dann hier diese Kleber benutzen. Ich bin gespannt, ob sie hier drauf halten, aber ich denke schon. Und wenn dann der Druck von der anderen Seite auch wieder stimmt, und dann dürfte das auch kein Problem sein. Zur Not lässt man halt auch ein Kabel. Ist ja auch nicht jetzt gerade hässlich, wenn es ein dickes, schönes Kabel ist, kann man ja auch innen drin lassen. Da müssen wir mal gucken, wie alles läuft. Auch hier auf der anderen Seite gucke ich jetzt nochmal hier. Das ist ja wie gesagt diese Front. Hier hat man dann auch nochmal diese einzelnen Öffnungen. Und hier auch der Spaltmaß von oben bis unten ist genau dasselbe wie auf der anderen Seite. Genauso auf der Rückseite. Also hier gibt es auch keine Beschädigungen oder irgendwelche groben Fehler bei meinem Modell. Die Vorderseite bzw. von oben sieht es auch ganz gut aus. Es gibt ja eine Möglichkeit, dass hier vorne die Knöpfe sind. Da hatten wir uns einen angeschaut und uns hat es besser gefallen, einfach wenn alles oben ist, dass vorne dann nur die Glasfront oder irgendeine Front zu sehen ist. Also wir finden es einfach besser. Hier hat man dann die LED-Beleuchtung, die man durch diesen Knopf durchschalten kann. Hier hat man USB 3.0, hier hat man die zwei normalen für Mikrofon, Kopfhörer und auch nochmal die Kontrollbeleuchtung, der Power-Button. Und das war's, was auf der Oberseite ist. Hier habe ich ja schon gesagt, da kann man noch zwei zusätzliche Lüfter anbringen. Das ist auch möglich. Und das war es eigentlich soweit. Ich drehe den jetzt nochmal auf die Unterseite ganz vorsichtig, damit man das ganze Teil auch von allen Seiten nochmal gesehen hat. Das ist jetzt die Unterseite. Ich weiß nicht, ob es Modelle gibt, wo man das ganze Ding hier noch Höhen verstellen kann, aber denke ich mal nicht oder ist auch nicht notwendig. Das sind einfach diese normalen Füße. Hier unten nochmal diese Matte für die Luft vom Netzteil und nochmal hier so ein Button. Das war es eigentlich fürs Erste. Jetzt werden so nach und nach die Teile bestellt und dann auch eingebaut. Und da wollen wir mal gucken, wie das Ganze sich verhält. Aber so von der Optik her, ich habe schon ein paar Videos gesehen, auch bei YouTube, wie das aussieht mit der LED-Beleuchtung. Sieht halt richtig toll aus. Besonders wenn es dann im Dunkeln steht. Wir wollen das auf eine kleine Erhöhung machen, also nicht direkt auf dem Boden stehen lassen, sondern auf eine kleine Erhöhung und irgendwas an die Wand machen, damit er praktisch auch gut zu sehen ist. Der Tower hier. Und da werde ich dann auch noch sehr wahrscheinlich
ein Video machen, wenn das Ganze dann läuft und wenn es fertig ist. Ja, dann vorerst sage ich danke für die Aufmerksamkeit. Wer Fragen hat, einfach kommentieren und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Hallo und herzlich willkommen. Bei mir geht es heute um dieses PC-Gehäuse, und zwar die sogenannte War Machine von Empire Gaming. Das Besondere hier sind einfach die die 4 verbauten Lüfter mit LED-Ring. 1, 2, 3 und hinten hier hat man noch einen vierten. Und insgesamt kann man noch 2 auf der Oberseite hier nachrüsten. Da hat man auch hier so eine magnetische Matte. Ich denke, das dürfte so eine grobe Staubmatte sein. Und den haben wir jetzt noch nicht mit Materialien bestückt, aber ich wollte ihn jetzt schon mal vorstellen. Das Ganze wird bei uns sehr wahrscheinlich mit einem MSI Mainboard mit Micro ATX ausgestattet werden. Wir haben so eine Homepage im Internet und da sind immer die Komponenten auf dem aktuellsten Stand, und dann gucken wir jetzt die nächste Zeit, was alles noch nachgekauft wird, und dann bauen wir das ganze Ding dann spätestens, ich denke mal bis Weihnachten dann zusammen. Jetzt gucken wir mal, wie das ganze Teil hier aussieht. Also das wurde geliefert, hier war Styropor, also oben und dann auch unten. Dann war nochmal eine Styroporeinlage hier auf dieser Seite mit dem vorgespannten Glas mit Anführungszeichen. Das wird zwar gesagt, dass diese Front und auch diese Seite das vorgespannte Glas ist. Ich bin mir da nicht so sicher. Also hier hört sich das eher wie Kunststoff an. Hier, naja, schon ein bisschen eher wie Glas. Ich bin jetzt kein Profi. Es sieht hier schon aus wie Glas, also auch diese Kante hier. Hier würde ich es jetzt nicht behaupten. Eventuell ist es halt einfach nur dünner und deswegen hört es sich nicht so nach Glas an. Hier hat man diesen Schriftzug, diesen Empire Gaming Schriftzug. Wenn das Ganze natürlich angeschlossen ist und die LEDs dann auch leuchten und die Lüfter drehen, sieht es wahrscheinlich ultra cool aus. Deswegen kann man da jetzt noch nicht so viel sehen. Auf der Seite, wo das Glas hier ist, hat man einfach nur diese 4 Schrauben. Die drehe ich jetzt mal raus. Und man sieht dann auch hier, wenn man dann die Folie gelöst hat, da hängt jetzt noch ein bisschen, also die sitzen praktisch auf so einer Hülse drauf. Ja, also die verrutscht auch nicht wahllos. Die setzt sich richtig mit so ein paar Gummis hier rein, damit man auch beim häufigen Rauf- und Runtermachen von diesem Teil dann nicht irgendwelche Beschädigung hat, denke ich mal. Wurde das so gelöst. Jetzt stellen wir die mal auf die Seite. Der Innenseite, das war nicht dabei, sind so ein paar Kabelorganisationsklebeteile. Die habe ich mir extra bestellt, wegen dem Kabelmanagement auf der anderen Seite. Die habe ich jetzt nur damit reingepackt. Was mit dabei war, war eine Bedienungsanleitung und ich muss gucken, irgendwo ein kleines Säckchen. Genau. Hier hat man noch Ersatzschrauben, die, wenn welche verloren gehen, die man dann anwenden kann. Und noch Kabel. Ich muss dazu sagen, ich bin jetzt kein Profi, was Computer zusammenschrauben angeht, aber es dürfte kein Hexenwerk sein. Es gibt so viele Tutorials im Internet. Und hier hat man auch die Bedienungsanleitung. Die Schriften ist ein bisschen komisch gehalten mit dieser modernen Schrift-Dingsbums da oben, diese Überschrift, die ist ein bisschen schwer zu lesen in Blau. Aber es gibt Französisch, Englisch und dann auch hier Deutsch mit Bildern, wie man die ganzen Sachen einstellt, wie man die ganzen Sachen installiert. Und was man halt auch noch hier hat, was ich gleich gesehen habe, jetzt gucke ich mal, ob es mit dem Licht einigermaßen geht. Auf der Innenseite hat man dann auch gleichzeitig hier diese ganzen Fixpunkte für ATX, Micro ATX oder Mini ITX. Wir haben ja dann diese Micro ATX und dann kann man gerade gucken, was für ein Buchstabe das ist, und hat dann halt auch hier seine Punkte, wo dann auch die Befestigung erfolgen muss. Und ich habe vorher alles ausgemessen, wie lang die Grafikkarte ist, beziehungsweise ob auch das Mainboard dann reinpasst, und das hat soweit alles gestimmt. Ich kann natürlich jetzt noch nichts sagen, wie passgenau die ganze Sache ist, aber so von der Art, wie es aufgebaut ist hier, wenn man sich jetzt hier diesen Spaltmaß überall anguckt, ist jetzt hier kein Kunststoff, der extrem irgendwie absteht oder auch nicht zusammenpasst. Das Ganze jetzt auch an der Oberseite. Man hat dann hier hinten, das zeige ich jetzt gleich von der anderen Seite, dieses Kabelmanagement. Hier hat man die Möglichkeit, die 2 SSD-Festplatten anzuschließen, festzumachen. Also wir haben hier dann eine
mit 128 Gigabyte. Und hier auf der Unterseite müssten dann musste dann die Harddisk Drive rein. Also hier auf der anderen Seite, das zeige ich aber auch, wenn wir das Kabelmanagement jetzt auf der anderen Seite dann öffnen, da geht nämlich auch der Deckel ab. Da hat man nämlich jetzt auch diese zwei Schrauben. Das ist dann einmal hier oben und dann hier unten, wenn wir schon an der Rückseite sind. Es gibt hier auch nicht viel zu sehen. Ja, Made in China, wer hätte das gedacht? Hier ist wie gesagt der fette Lüfter auf der Rückseite. Hier unten dann der Anschluss fürs Netzteil. Das Netzteil kann man entweder hier von der Rückseite her reinmachen. Ich glaube, von der Seite wird es nicht passen. Also gibt es dann wahrscheinlich nur die eine Möglichkeit. Und da habe ich ein 600 Watt Netzteil Be Quiet eingeplant. Und habe ich auch geguckt. Also das dürfte auch theoretisch reinpassen. Hier hat man jetzt noch so eine kleine Aussparung. Da kann man dann wie gesagt dran ziehen. Und dann ist diese Klappe auf der linken Seite einfach nur hier oben eingeschoben. Jetzt machen wir das Ganze auch mal weg und so sieht das dann auf der anderen Seite aus. Wie gesagt, hier unten gibt es praktisch diese Einschubfächer für die Festplatte. Da haben wir eine Terabyte eingeplant. Für die 3,5 Zoll und die 2,5 SSD hat man dann hier auf der anderen Seite. Ich denke mal, da ist auch mit der Kühlung alles gegeben. Hier unten sitzt ja auch so ein Lüfter. Und hier sind die ganzen Kabeldurchführungen. Das hier ist jetzt alles offen. Ich hatte schon Gehäuse gesehen im Internet. Wir haben ein bisschen geguckt, was uns da am besten gefällt. Da war das Ganze hier auch ummantelt mit Plastik. Aber ich denke mal, die ganzen Platinen sind ja auch frei und sind ja dann auch dementsprechend staubgeschützt im Gehäuse drin, da dürfte da auch keine Probleme geben. Ich bin gespannt, wie es mit den Kabeln hier aussieht. Es wurde auch berichtet, dass dann auch die dickeren Kabel hier keinen Platz finden. Da muss man mal gucken, wie man die verlegt. Man hat ja dann hier noch die Möglichkeit, eventuell dann entlang zu gehen, weil ja die Festplatte dann auf der anderen Seite sein müsste normalerweise. Und hat hier oben diese Durchführung, man hat hier Durchführung, man hat hier eine Durchführung. Also es gibt überall genug Platz, um die Kabel festzumachen. Und wie gesagt, ich wollte dann hier diese Kleber benutzen. Ich bin gespannt, ob sie hier drauf halten, aber ich denke schon. Und wenn dann der Druck von der anderen Seite auch wieder stimmt, und dann dürfte das auch kein Problem sein. Zur Not lässt man halt auch ein Kabel. Ist ja auch nicht jetzt gerade hässlich, wenn es ein dickes, schönes Kabel ist, kann man ja auch innen drin lassen. Da müssen wir mal gucken, wie alles läuft. Auch hier auf der anderen Seite gucke ich jetzt nochmal hier. Das ist ja wie gesagt diese Front. Hier hat man dann auch nochmal diese einzelnen Öffnungen. Und hier auch der Spaltmaß von oben bis unten ist genau dasselbe wie auf der anderen Seite. Genauso auf der Rückseite. Also hier gibt es auch keine Beschädigungen oder irgendwelche groben Fehler bei meinem Modell. Die Vorderseite bzw. von oben sieht es auch ganz gut aus. Es gibt ja eine Möglichkeit, dass hier vorne die Knöpfe sind. Da hatten wir uns einen angeschaut und uns hat es besser gefallen, einfach wenn alles oben ist, dass vorne dann nur die Glasfront oder irgendeine Front zu sehen ist. Also wir finden es einfach besser. Hier hat man dann die LED-Beleuchtung, die man durch diesen Knopf durchschalten kann. Hier hat man USB 3.0, hier hat man die zwei normalen für Mikrofon, Kopfhörer und auch nochmal die Kontrollbeleuchtung, der Power-Button. Und das war's, was auf der Oberseite ist. Hier habe ich ja schon gesagt, da kann man noch zwei zusätzliche Lüfter anbringen. Das ist auch möglich. Und das war es eigentlich soweit. Ich drehe den jetzt nochmal auf die Unterseite ganz vorsichtig, damit man das ganze Teil auch von allen Seiten nochmal gesehen hat. Das ist jetzt die Unterseite. Ich weiß nicht, ob es Modelle gibt, wo man das ganze Ding hier noch Höhen verstellen kann, aber denke ich mal nicht oder ist auch nicht notwendig. Das sind einfach diese normalen Füße. Hier unten nochmal diese Matte für die Luft vom Netzteil. Und nochmal hier so ein Button. Das war es eigentlich fürs Erste. Jetzt werden so nach und nach die Teile bestellt und dann auch eingebaut. Und da wollen wir mal gucken, wie das Ganze sich verhält. Aber so von der Optik her, ich habe schon ein paar Videos gesehen, auch bei YouTube, wie das aussieht mit der LED-Beleuchtung. Sieht halt richtig toll aus. Besonders wenn es dann im Dunkeln steht. Wir wollen das auf eine kleine Erhöhung machen, also nicht direkt auf dem Boden stehen lassen, sondern auf eine kleine Erhöhung und irgendwas
an die Wand machen, damit er praktisch auch gut zu sehen ist, der Tower hier. Und da werde ich dann auch noch sehr wahrscheinlich ein Video machen, wenn das Ganze dann läuft und wenn es fertig ist. Ja, dann vorerst sage ich danke für die Aufmerksamkeit. Wer Fragen hat, einfach kommentieren und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Et voilà, poussière et carreaux nettoyés, vitres bien nettoyées, et franchement, voilà ce que ça donne. Avec les câbles bien rangés, c'est quand même franchement nettement plus propre. Et l'air, c'est quand même beaucoup mieux circulé. Dans le PC sont tous ces câbles qui étaient devant les deux ventilateurs ici derrière. C'est quand même déjà vachement mieux.
La tête de ma mère, la team, j'ai fini. Voilà, c'est trop beau. Putain que c'était long. Les gars, je suis trop fort, la tête.